Kompakt. Herzlich willkommen. Jo, herzlich willkommen. Neues Check Kompakt, zweite Folge. Ja, unser neues Format. Und wir sind ausgeflogen zu einem nächsten kleinen Spot hier in Berne. Ich wollte gerade sagen, es wirkt so ein bisschen hochherrschaftlich heute, Axel. Was hat es hier mit dem Spot auf sich? Wir haben ja gleich sehr visuell prunkvoll gestartet, ne? Ja, das ist der Berner Gutspark hier. Und Okay. wie das bei diesen Kompaktfolgen so üblich ist, ich habe keine Ahnung, was sich dahinter verbirgt. Das heißt, es gibt keine Vorabrecherche und wir lassen uns selber vom Ort überraschen und lassen ihn wirken, ne? Ja, Vielleicht können wir uns einmal so drehen, dass wir den so am Rücken, die genau einmal so, kleinen Überblick hier über die Anlage, vor uns das, ist das ein, du weißt ja nicht, ist das ein Schloss? wir werden es hoffentlich rausbekommen. Ja, Axel, wir sind keine 5 Minuten hier und ich muss sagen, die Bäume hier, das ist ja ein Träumchen. Die sind richtig alt, Hier ne? stehen wirklich so richtig alte Bäume. Wir blenden gleich mal ein paar ein, aber das macht, finde ich, gleich ein richtig schönes Gefühl. Stimmt. Toll. Ja. Axel, ey, es ist ein kleiner Park. Wir sind gleich schon rum, aber irgendwie super. Irgendwie schön, ne? Total Find ich schön, auch. ganz, ganz toller Spot. Überall Bänke. Ich Ja, habe auch schon jemanden hier auf der Wiese sitzen sehen. Hier kann man verweilen. das ist wirklich ein schöner Verweilort. Definitiv. So, Runde beendet. Toll. Echt schön. Das war schön. Und Schöner es ist kleiner das Berner Schloss. Ja, genau. Wir haben es ja versprochen, wir haben es recherchiert. Die Info nachzuliefern. Das Berner Schloss. Schlösschen, ne? Würde ich Schlösschen. sagen. Klein, Ja, stimmt. klein und gemütlich. Nee, war doch gut. Total. War doch schön. Liebe Leute, gute Zeit. Bis bald. Tschüss. Tschüss.